Okay, los geht's. Ja. Dann kannst du mal anfangen, dich einfach mal vorzustellen. Ja, ich bin Jan, ich bin seit 2009 aktives Mitglied bei Debian, nutze es aber schon länger, also seit Mitte der 90er und bin überzeugt davon, dass Debian eine rock-solid-Distribution ist, also total stabil. Das ist auch, denke ich, eines der Kernziele. Und was mich bei Debian besonders begeistert, ist halt, dass wir ein Community-Projekt sind und nicht irgendwelcher Konzernpolitik, Firmenpolitik unterworfen sind. Wie viele Entwickler habt ihr denn eigentlich? Also ich glaube, das sind ganz schön viele, oder? Es schwankt immer ein bisschen, aber es sind weit über 1000. Wir sind weltweit verteilt. Und wie die Leute mitarbeiten, ist sehr, sehr unterschiedlich. Also es gibt ein paar Leute, die sind sehr, sehr aktiv, die machen echt viel. Und es gibt aber auch viele Leute, die tragen an vielen kleinen Stellen bei, auch in unterschiedlichsten Bereichen. Also nicht nur Softwareentwicklung und Packaging, sondern eben auch Übersetzung, Dokumentation, solche Events wie jetzt. Wie sind diese Entwickler dann organisiert? Das ist eine gute Frage. Also wir haben ganz viele Teams in Debian und ganz viel läuft in Debian noch richtig klassisch per Mailinglisten ab. Es gibt einmal im Jahr eine richtig große Entwicklerkonferenz, die DebConf, die ist auch jedes Jahr in irgendeinem anderen Land, wo sich auch Teams treffen. Es gibt Teams, die stimmen sich über IRC-Channel ab. Es gibt ein paar Teams mittlerweile, die auch ab und zu mal so Videomeetings machen. Aber auch da, ähnlich wie mit der Community, alles sehr, sehr unterschiedlich und immer, wie es die Leute brauchen für ihre Teams. Gibt es da eine Hierarchie? Gibt es irgendwie ein Board of Directors oder sowas? Oder ist das einfach flache Hierarchie? Also es gibt sicherlich ein paar Teams mit ein bisschen mehr Einfluss. Wir haben zum Beispiel das Debian Account Management, die sich darum kümmern, wer hat Zugriffe auf die Systeme. Wir wählen einmal im Jahr einen Debian Projektleiter, aber richtig Hierarchien gibt es nicht. Also eher Anarchie. Die Ziele, die sich Debian dann setzt, die entstehen dann einfach durch die Beiträge der Mitglieder oder wie läuft das dann? Genau, also wir haben zum einen in den Teams natürlich Leute, die sagen, wir wollen zum Beispiel bestimmte Art von Paketen vereinheitlichen oder wir wollen bestimmte neue Sachen unterstützen. Das geht aber immer von Einzelpersonen aus. Aber es gibt auch durchaus so die Möglichkeit, gerade wenn ein neues Release rausgekommen ist, sich so Release-Goals für ein nächstes Release auszumachen. Die werden dann diskutiert, unter anderem auf der Debian Developer Liste. Und wenn da Konsens gefunden wird, dass das ein Ziel ist, was viele Leute wollen, dann wird das halt so als Release-Goal vereinbart und dann arbeiten da auch Leute dran. Debian-Entwickler, wo ist der beste Einstieg, einer zu werden? Also was ist so Low-Hanging Fruit quasi oder wie kommt man da rein? Also die Frage kam heute auch tatsächlich am Stand schon ein paar Mal, die haben wir auch ganz angeregt diskutiert. Es gibt so auf der Debian-Website und auch im Debian-Wiki so einen Punkt, wie kann ich helfen? Dort findet man ein paar Informationen. Ansonsten ist es so, wenn man irgendwas hat, was einen an Debian stört oder was man da gerne haben möchte, ist es das Beste, man sucht sich die passenden Teams, die das machen, über die Mailinglisten oder über sowas wie das Wiki und nimmt direkt Kontakt mit den Leuten auf, die das machen. Also wie gesagt, die Teams sind sehr verstreut, aber ich denke, Einstieg über die Webseite und über das Wiki ist ganz gut. Weißt du so grob, was das so für Arbeiten sind, wo man so als Anfänger arbeiten kann dran? Also Bug-Reporting auf jeden Fall. Also wenn man irgendwelche Dinge feststellt, die nie richtig funktionieren, diese Fehler berichten. Da gibt es auch ein Tool, das nennt sich ReportBug, das ist auf jedem Debian-Rechner installiert. Da gibt man einfach den Paketnamen mit an und kann dann beschreiben, was einem da aufgefallen ist. Dokumentation natürlich, gerade aus Anfängersicht ist es total wertvoll zu dokumentieren, wie steige ich ein, wie nutze ich Debian. Das sieht man als langjähriger Entwickler einfach mal nicht mehr. Und auch Übersetzungen, also gerade Debian hat schon den Anspruch, auch weltweit genutzt zu werden. Und wenn man in seiner Landessprache bestimmte Sachen vermisst, ist es natürlich total sinnvoll, da was beizutragen. Jetzt nicht als Anfänger, aber einfach so als normaler Debian-Entwickler, sage ich mal. Was gibt es da für Tätigkeiten, die man überhaupt so machen kann? Also zum einen natürlich dann sich anschauen, was gibt es denn alles an Bugs, gerade so Release-Critical-Bugs, die sind entsprechend markiert. Da ist Hilfe eigentlich immer willkommen, zu schauen, kann ich den Fehler reproduzieren, kann ich den beheben, kann ich einen Patch dafür bereitstellen oder auch neue Software paketieren. Da gibt es ein Projekt, das nennt sich WNPP, also Work Needing and Prospective Packages. Dort gibt es eine Riesenliste von Bugs, wo Leute anfragen, ich hätte gern die und die Software paketiert oder ich hätte gerne eine neuere Version von der Software paketiert.
Also dort kann man sich was raussuchen. Und dann, wenn man noch kein Debian-Entwickler ist, also diesen Status nicht hat, da gibt es auch eine Seite, die nennt sich mentors.debian.org. Dort kann man eigene Pakete hochladen und dann bekommt man da Feedback von Debian-Entwicklern und findet vielleicht auch Leute, die dann das Paket für einen hochladen oder die einem helfen, dann selbst in das Debian-Projekt als Entwickler reinzukommen. Für Entwickler, welche Förderung gibt es da? Irgendwie einen Fonds, wo man finanziert wird drüber, oder wie läuft das dann? Also eine offizielle Finanzierung gibt es tatsächlich nicht. Es gibt dieses Mentors-Programm, worüber Leute praktisch reinkommen können. Es gibt auch ein paar Unternehmen, die Leute beschäftigen, die Debian-Entwicklung machen, weil sie zum Beispiel irgendein Produkt auf Basis von Debian bauen. Und es gibt für den Debian Long-Term Support gibt es eine Firma in Frankreich, die bezahlen auch stundenweise Leute dafür, dass sie kritischen Fehler eben in Software ausbauen und auch für ältere Debian-Releases zur Verfügung stellen. Jetzt noch zu Debian selbst, der Distro. Kannst du vielleicht so grob mal darstellen, wo die Unterschiede zwischen Debian Stable, Unstable und Testing sind? Debian Stable ist unser Produkt. Das ist das, was wir an die Nutzer rausgeben, wo wir sagen, ja, das ist stabil, das ist alles mit sich zusammen getestet. Da funktionieren Upgrades von einem vorherigen Release auf Debian Stable. Bei Unstable ist das, wo alles reinkommt. Wenn ein Entwickler ein Paket hochlädt, dann landet das zuerst in Unstable. Da gibt es ein paar automatische Mechanismen, um zu prüfen, kann das Paket dann zukünftig in Debian Testing und damit auch später in Stable rein oder nicht. Testing wird dann zu Stable, wenn die Release-Critical-Bugs unter einen bestimmten Schwellwert gefallen sind, wenn die Release-Goals erreicht sind, also was wir vorhin gerade besprochen haben, also die Dinge, wo gesagt wurde, das sind sinnvolle Ziele für das Release, und wenn dann sozusagen die Release-Manager sagen, ja, ist in einem ausreichend guten Zustand, wir haben Upgrade-Fähigkeit getestet etc. Also Testing ist eine gute Basis, wenn man ein relativ stabiles System zum Beispiel auf einem Desktop benutzen will. Man muss damit rechnen, es geht ab und zu mal was kaputt, aber im Grunde läuft es auch relativ stabil. Aber für Server oder für Leute, die einfach ein total stabiles System haben wollen, ist Debian Stable die beste Wahl. Was sind denn die Kriterien dafür, dass ein Stable Release dann wirklich stable ist? In der Regel ist es so, es wird so mit dem Release-Team ein ungefähres Datum festgelegt, wann das Release kommen soll. Ist auch Diskussion auf der Debian Developer Liste, aber da hat das Release-Team halt schon ein relativ großes Mitspracherecht. Und dann wird Debian erstmal eingefroren, das heißt in Testing wandern nicht mehr automatisch Pakete aus Unstable rein. Und dann gibt es so einen Zeitraum, in dem das Debian an sich frozen ist, und da werden Release-Critical Bugs behoben. Und da werden zum einen durch Paket-Uploads halt nur diese Bugs behoben, und zum anderen gibt es dann auch durchaus noch Diskussionen zu einzelnen Sachen. Wird gesagt, entweder wir nehmen sie aus Debian ganz raus oder wir nehmen an irgendeiner Stelle auch in Kauf, dass dieser Release-Critical-Bug eben nicht gefixt wird. Das passiert halt auch immer mal wieder. Es gibt Sachen, die sind sehr kompliziert zu beheben, und dann wird das akzeptiert, aber im Großen und Ganzen ist halt Ziel, eine Distribution hinzubekommen, die sich upgraden lässt vom vorherigen Stable und die für den Nutzer keine Verschlechterungen mit sich bringt. Und wenn wir das erreichen und dann im Release-Team gesagt wird, ja, ist qualitätsmäßig gut genug für uns, dann wird es released. Kann man eigentlich auch von einem vorherigen Stable quasi ich kann es ja zum Glück schneiden. Old Stable auf Stable. Genau. Nur über den Zwischenschritt. Also generell, es funktioniert manchmal, das ist aber Glück. Supported ist nur der Weg von einem Stable zum nächsten, also 10 auf 11, 11 auf 12 und so weiter. Die Features werden per Konsens festgelegt, die dann im neuen Release quasi dann landen? Oder wie läuft das? Ja, es ist schon im großen Teil Konsens. Also man hat zum einen natürlich die Leute, die viel machen, bestimmen natürlich auch viel mit, was reinkommt und wie das zusammenpasst. Und in einigen Bereichen, so wie zum Beispiel Desktop Manager oder so, da gibt es Teams, die schauen sich dann schon an, ist das irgendwie aus einem Guss, passen die ganzen Pakete zusammen. Aber im Großen und Ganzen ist es schon Konsens, und wer was macht, bestimmt mit. Was ist denn an Neuerungen für Debian 13 jetzt schon abzusehen, oder ist das noch zu früh? Was gerade sehr stark in Arbeit ist, ist die Umstellung auf 64-Bit-Timestamps. Das macht an vielen Stellen Schmerzen, aber das brauchen wir ja, bevor 2038 die 32-Bit-Zeit überläuft. Also da wird dran gearbeitet, aber was konkret in Debian 13 alles reinkommen wird, da ist es noch zu früh dafür. Debian ist, glaube ich, die Distribution mit den meisten unterstützten Rechnerarchitekturen. Ist das Zufall oder woran liegt das? Es liegt daran, es ist halt eine sehr stabile Basis. Es
wird auch gerade im Embedded-Bereich relativ viel als Systembasis benutzt. Zum Beispiel Raspberry Pi OS ist ja so ein ganz berühmtes Beispiel von einer Herstellerdistribution, die Debian nutzt. Aber es gibt halt auch viele Leute, die einfach Interesse haben, so Portierungen zu machen, eben auch mit Hardware rumzuspielen. Liegt vielleicht auch so ein bisschen in dieser ganzen sehr anarchistischen Struktur, dass Leute Lust haben, naja, ich spiele mal was rum, ich mache das, und die nehmen dann halt gern Debian als Basis. Und wir haben natürlich auch viel Infrastruktur, um diese ganzen Architekturen zu unterstützen, Bildserver, die für alle möglichen Architekturen bauen. Und damit ist es eine gute Basis für Leute, die da in so eine Welt auch mal mit anderen Architekturen reinkommen wollen. Die 32-Bit-Architekturen, ist es abzusehen, dass die irgendwann mal gekillt werden oder sind die unsterblich? Also ich denke, 32-Bit x86 wird irgendwann einfach mal aufgrund, dadurch, dass es keine neue Hardware mehr dafür gibt, immer weniger werden. Es wird auch schon immer mal wieder diskutiert, wollen wir das noch als Installationsarchitektur haben. Aber 32-Bit generell wird es weitergeben. Also gerade ARM 32-Bit wird auf jeden Fall noch eine ganze Weile supported sein. Es gibt auch noch keine harten Bestrebungen, jetzt 32-Bit irgendwie rauszuschmeißen. So, und dann noch eine Frage zu euch. Was macht ihr denn bei Debian? Also ich habe da schon sehr viel Unterschiedliches gemacht. Ich habe eine Weile in dem sogenannten New-Maintainer-Team mitgemacht und habe dort diese Webanwendung mitgebaut, mit der Leute neue Debian-Entwickler werden können. Mache im Python-Team mit, leider viel weniger, als ich gerne möchte, weil ich zu wenig Zeit dafür habe. Und ich kümmere mich um die Cracklib, die im Installer von Debian dafür sorgt, dass man keine ganz schlechten Nutzerpasswörter eingeben kann. Und hier stand jetzt die ganze Zeit noch jemand neben mir. Hallo. Genau, und was machst du? Ich bin tatsächlich seit vielen Jahren User, seit Ende der 90er Jahre. Habe früher mal auch eine Webseite betrieben mit ein paar Infos zu Debian und revanchiere mich eigentlich immer wieder für diese coole Distribution, indem ich bei Veranstaltungen wie dieser auf einem Stand bin und für das Debian-Projekt ein paar Arbeitsstunden leiste sozusagen. Ich wollte noch mal eine ganz allgemeine Frage stellen. Wie sieht denn die Zukunft für Debian aus? Gibt es da irgendwie interessante Entwicklungen? Debian wird weiter sehr stabil sein. Es wird Neuerungen reinbringen, wenn sie sinnvoll sind oder wenn auch die Upstream-Projekte sagen, wir entwickeln uns da weiter. Ich hoffe, Debian wird sich weiter immer wieder verjüngen, neue Leute finden, die mitmachen, und ich sehe da eine lange Zukunft. Wann gehst du dann in Rente? Gar nicht, oder? Ein paar Jahre habe ich noch. Genau. Ja, dann Dankeschön.